Das gedeckte und leicht pastellige Pistachio Green wird dich ganz sicher auch verzaubern. Ich zeige dir mal, wie die Trendfarbe auf den Nägeln wirkt. Trage zuerst eine dünne Schicht Grundiergel Ultrabond auf deinen vorbereiteten und verlängerten Naturnagel auf. Dieses sorgt für einen perfekten Halt und härtet in 60 Sekunden im Jolifin Laveni Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Power aus. Modelliere nun deinen Aufbau mit dem Fiberglas Gel Make-up, welches natürlich auch wieder aushärten muss. Entferne anschließend die Schwitzschicht und feile den Nagel in Form. Die groben Feilspuren glättest du mit einer Bufferfeile. Mit dem Wet Look Farbgel White und einem Pearly Pinsel Super Fineliner Long zeichnest du anschließend zwei schräg verlaufende Streifen über den Nagel. Lass danach wieder aushärten und streiche das Super Matt Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht über den Nagel. In den Zwischenraum der Streifen legst du der Reihe nach einige Steinchen aus dem Strass Display XL Clear und Opal Mix in das feuchte Gel. Lass danach wieder aushärten und trage das Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht auf den ersten Streifen auf. Jetzt sprühst du den Jolifin Fairy Dust Green in das feuchte Gel und lässt dann wieder aushärten. Überschüssige Partikel entfernst du am besten mit einem Fächerpinsel für Pigmente. Nun bestreichst du auch den zweiten Streifen mit dem Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. Sprühe genau wie zuvor den Fairy Dust Green darüber und lass wieder aushärten. Mit einem Staubpinsel befreist du den Finger von Pigmenten. Auf dem Nagel kannst du die schwerer zugänglichen Partikel wieder mit dem Fächerpinsel entfernen. Streiche die Nagelhaut danach zur Pflege mit noch etwas Nagelöl ein. Hast du dich auch schon in diesen zarten Farbton verliebt? Dann solltest du das unbedingt mal ausprobieren. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.